Hier da! Hallo! Jetzt hört mal gut zu. Ihr bekommt erst Wasser, wenn ich es sage. Das merkt euch gefälligst. To? To Adem? Sheade. Shenego? Sheade? Shenego. Sarge, stehen Sie mal. Gehen Sie weg von ihnen. Diese Indianer sind unsere Gefangenen. Sind Sie taub? Verstehen Sie nicht? Das sind unsere Gefangenen. Das ist doch bloß Brunnenwasser, Sergeant. Da haben wir wohl einen psalmsingenden Christen aufgetan. Hallo. Wäre ich dir damals nicht in den Arm gefallen, die Boys von der Army hätten dir glatt den Arsch aufgerissen. Drüben in Abbey Lane vor einem Jahr bist du mir abgehauen. Luke Todd. Billy Williams. Ich soll dir abgehauen sein? Klar, so hieß es. Du gegen mich. Du weißt ja, wie so eine Scheiße anfängt. Du warst erst da, dann warst du auf einmal weg. Ich habe mich gefragt, was passiert ist. Tut mir wirklich leid. Ich habe erst mal an mich gedacht. 500 wollten sie mir zahlen. Nicht die 100, die sie ausspucken wollten, als ich dann hinkam. Verstehe. Na, du warst eben auf der falschen Seite. Du weißt doch, wenn du dich an Farmer verdingst, wirst du mit Hammelscheiße bezahlt. Habe ich richtig gehört, dass du Ben Masters letzten Winter oben in Cheyenne erledigt hast? Gibt nicht mehr viele Gunfighter. War wohl nicht so schnell am Abzug, wie er gedacht hat. Vielleicht reiten wir rüber nach Arizona und schnappen uns Curly Bill und John Ringo. Und wenn nur einer von uns übrig bleibt, hat er dann wenigstens ausgesorgt. Hey, du klingst wie ein Mann, der reif ist für einen Drink. Ich trinke nicht mit dir, Todd. Eines Tages kommt vielleicht jemand rüber mit den 500. Machen wir doch einen kleinen Versuch. Weißt du noch, mit dem Rücken zur Wand, wie damals als Kinder? Ich kenne einen guten Platz, etwa 10 Minuten von hier. Werden wir sehen, wer besser ist. Willst du als Erster? Hey.
Brauche ich eine Augenbinde? Nimm lieber die Flossen hoch. Sag mir, wenn du soweit bist. Marschier schon los. Jetzt! Ich hätte dir sagen sollen, dass ich nur das eine Hemd habe. Ja, dann lass mich jetzt hin. Wann? Wann immer du willst. Ich ruf dann schon. Los! Verdammt nochmal. Verdammt, wo sind denn die anderen vier? Habe ich die verschluckt? Ich wusste nicht, worauf ich mit den anderen zielen sollte. Und was würde es schon beweisen? Jetzt nehme ich den Drink an. Solange keiner dabei ist, gebe ich zu, dass du besser bist. Whisky. Ach, eine traurige Bande. Sicher haufenweise Uniformen in der Gegend. Die brausen hier nur durch. Ich habe dabei immer das Gefühl, ich sollte hier raus und nach Mexiko. Ich auch. Ist denn irgendwo bekannt, wo du jetzt steckst? Nein, ich bin untergetaucht. Es gibt keine Steckbriefe mehr. Weißt du, wohin du abhaust? Nein. Lass dich treiben, hä? Hör mal, es ist jetzt viel die Rede von Streitereien oben in Summit. Wegen Weiderechten. Springen vielleicht dieselben 500 raus, wenn du dich ranhältst. Nein. Okay, was hältst du von Schafeschrubben drüben bei Sonora? Dafür gibt's 200 die Woche, so lange wie es dauert, sie sauber zu machen. Na, was zum Teufel willst du eigentlich tun? Alles für nichts, wie du es vorhin draußen getan hast? Hat sich keiner an mich rangetraut wegen dem Eimer Wasser. Nur, sag mal, hast du es nie satt? Einfach die Schnauze voll von allem? Was meinst du denn? Nun, ich hab's satt. Immer dieselbe Scheiße, das ist alles. Da ist doch irgendwie kein Sinn drin. Einstweilen reite ich mal weiter. Aber nicht für ewig. Ich weiß nicht. Ach, eigentlich. Naja, schießen ist alles, was ich kann. Warte, lass dich die Mistkerle. Halt dich da raus. Sie wollen in den Wäldern verschwinden. Jetzt bist du auch dran. Mulligan, Sie hatten Wache. Wie viele sind entkommen? Drei, Sarge, nur drei. Reitet sie nieder, das ist ein Befehl. Holt sie ein. Da ist ja unser Brunnenwasser-Psalmensänger. Die werden gleich noch durstiger. Hey. Sind nicht mal gerannt. Hey Sam, hast du gesehen, wie die hübsche Kleine das beim Weglaufen verloren hat? Ich wette, der Trupp hat keinen schlechten Spaß mit ihr, wenn er sie völlig schnappt. Völlig nackt. Thank you.
du verrückt? Sind doch nur gottverdammte Indianer! Bitte hilf mir. Wenn du dich bei jeder Gelegenheit einmischen willst, wird dich bald jemand umlegen. Begreif endlich. Danke für den Drink, Luke. Ja, du schuldest mir eine Bleibe, wo ich meinen Hut aufhängen kann. Was soll ich jetzt dem Schmied sagen, den du berufsunfähig gemacht hast? Glaubst du, ich sehe zu, wie du diese Scheiße baust, nur weil du ein alter Freund bist? Du hast doch gesagt, du bist müde. Dann möchte ich mal sehen, was du machst, wenn du ausgeruht bist. Ich glaube, du sorgst dich nur um deine Popularität. Auf Popularität pfeife ich, Mann. Ich will nur am Leben bleiben, darum mache ich mir Sorgen. Und das klappt am besten hier in dem Kaff, das sage ich dir. Und wenn du glaubst, du kannst es mit der US Army und diesem verrückten Sergeant aufnehmen, mein Lieber, dann musst du ein irrer Selbstmörder sein. Der glaubt auch, Indianer abzuknallen, heißt sich für Gott an den Heiden rächen. Jedenfalls mach, dass du hier rauskommst, sonst schießen sie dich wie ein Hasen ab. Ich habe nicht vor, wiederzukommen. Warte einen Moment. Bestimmt hast du keinen Cent mehr für einen kleinen Whisky in der Tasche. Deshalb hast du auch nur zweimal geschossen. Du hast doch keinen Hosenknopf mehr für neue Munition. Hier hast du eine Box fabrikneue Ladung. Reicht für deine nächste gute Tat. Adios. Du bist ein wahrer Freund. Doch der Kerl, der gestern im Saloon war. Ja. Hören Sie, haben Sie einen von den drei Indianern gesehen? Na klar, bevor ich losritt. Sind Sie denn nicht wieder dort gewesen? Was meinen Sie mit wieder? Verstehe ich nicht. Sie kamen wieder zurück in den Ort, keine 10 Minuten nach eurem Abzug. Sie schnappten sich ein paar Kanonen und verbarrikadierten sich in dem Saloon. Euch nur euren Hinternwund, Freunde.
Bist du das nicht? Ich hab dir doch Wasser gegeben, weißt du nicht mehr? Ich tu dir nichts! Das Erste, was du lernen musst, bevor du auf jemanden schießt, du musst deine Kugeln zählen. Friede, ja? Wenn ich dir was tun wollte, hätte ich's bereits getan. Diese Pfanne ist aus Santa Fe. Ich hätte nie gedacht, dass wir zwei daraus essen. Na komm schon, isst das. Ich sehe dann nach deinem Fuß. Und dann sollten wir forttrainieren. Oder willst du so lange warten, bis die Truppe zurückkommt? Hey, warte mal. Ich will schon auch was davon.
Jetzt zieh ich mir deinen Fuß an. Zwar kein Arzt, aber fürs Erste, da reicht's. Ziemlich böse Prellung, aber wenigstens nichts gesplittert. Morgen kannst du sicher wieder laufen. So, du Braver, ich bring's dir in Ordnung. Sonst scheuert dich das Zaumzeug wund. Danke. Danke dir herzlich. Was sollte das denn überhaupt?
Wirklich verrückt? Richtig verrückt. Du hast mein Hemd an, hast meinen Hut auf, sitzt auf dem besten Pferd, das ich je hatte, und ich habe eine Beule am Kopf. Ich sage dir, ich kann gar nicht verstehen, warum ich vorgestern am Brunnen diese dumme Schau abgezogen habe. Thank you.
Wir brauchen dringend was zu trinken. Mal sehen, was ich tun kann. Hallo, kann ich mal an deinen Brunnen? Ich bezahle auch, wenn du es verlangst. Ein sehr heißer Tag für zwei auf einem Pferd. Das kann man wohl sagen. Mächtig heiß, mit einem Stinktier hinten drauf zu reiten. Was verlangst du für das Wasser? Eine Feldflasche voll und einen Eimer für das Pferd. Wasser ist frei. Für alle Tiere und alle weißen Männer. Alter Mann, du legst jetzt besser deine Knarre auf den Boden. Und leg sie ganz sachte hin. Und zwar jetzt gleich. Es ist nicht geladen. Ich brauche es nur, um meinen Sohn Amos damit aufzuscheuchen. Gelegentlich. In Ordnung. Dann erzähl mir mal, woher du wusstest, dass wir zu zweit sind und dass sie Indianerin ist. Das ist ganz einfach. Ich kann das riechen. Na gut. Sag ihm, er soll rauskommen. Sag ihm, was immer er in der Hand hat. Ich blaste das Gehirn raus, sobald er abdrückt. Das schwöre ich dir. Du kommst jetzt besser raus, Amos. So, und jetzt her mit der Knarre. Setz dich. Ich sagte, setz dich! Na schön. Wir sind fertig und ich bekomme, was ich will. Nur ein wenig Wasser. Wenn ich nicht schnell genug gewesen wäre, hättest du mich umgenietet, du Bastard. Ich brauche auch Verpflegung. Nichts dagegen. Er ist ein Truthahn, den habe ich gestern den halben Tag durch die Gegend gejagt. Brote habe ich gerade frisch gebacken. Willst du was? Dann hol's dir. Weil ich, darauf kannst du Gift nehmen, niemals an das Fort servieren werde. Du bist ziemlich hart gesotten, was? So bin ich das. Ich verrate dir mal was. Ich hatte mal eine Frau, zwei Söhne. Die gottverfluchten Comanchen schnitten ihnen die Kopfhaut ab. Frag Henry. Sie banden ihn fest, pinnten ihm die Augenlider hoch und setzten ihn 4 Tage der Sonne aus. Glaub mir das. Es gibt nichts Widerlicheres als einen Weißen, der eine Indianerin liebt. Ich nehme was von dem Truthahn. Und ich nehme 2 Brote. Ich lege was hin als faire Bezahlung. Währenddessen nimmst du ihn am Arm und ihr geht langsam den Weg runter. Und ihr bleibt erst stehen, wenn wir beide weg sind. Verstanden? Komm schon, Henry.
Ich will $2 für das Essen. Du hast gesagt fair, das ist fair und das will ich. Wenn ein Mann hier alles übersteht und so ein Grünschnabel wie du kommt daher und glaubt, er kann sich nehmen, was er will, schuldet er ihm sicher was. Aber du hast doch gar kein Geld, oder? Ich sag dir was, du brauchst nicht bar zu bezahlen. Du lässt uns die Squaw für eine Stunde im Hinterzimmer. Das gilt dann als Bezahlung. Und du kannst sicher sein, dass uns ihr Gestank nichts ausmacht. Ich schwör's dir, wenn ein Mann über 40 ist, sollte man ihn einsperren.
sparrow loves a good place to hide. Life's a road, we'll climb on my pony and ride. When I hold your body next to mine, your heart beats a crazy rhyme, and I listen to it drum. Sparrow, don't you be afraid, your winter's been delayed, and I will be your home. Little sparrow, here you are in my hand. Why so shy at love? I'm only a man. I can feel you trembling, you're flying with a broken wing, and you're all alone. Sparrow, don't you be afraid, your winter has been delayed, and I will be your home. La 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 la. Hier! Das ist so rührend, dass ich in meine Socken kotzen könnte. Bleib stehen! Komm her! So. Ich bin doch nicht so blöd. Du bist derselbe Hundesohn von neulich da auf dem Hügel, bist du doch. Der uns zurück in den Ort gejagt hat, nicht wahr? Das stimmt doch, Connor. Richtig. Ich hätte dich durchschauen sollen, mein Junge. Gibst denen Wasser? Führst uns auf eine falsche Fährte? Ich nehme an, jetzt hat's jeder kapiert. Du scheinst ja unheimlich scharf zu sein auf diese billige Indianerin, was meinst du? Also, wenn er mehr als einen Schritt macht, ist es bestimmt sein letzter. Mulligan, nimm seine Waffen. Bist du wirklich so knallhart, wie du immer tust? Du bist wohl ein ganz Oberschlauer. Warum hast du ein paar Spuren hinterlassen, denen leicht zu folgen war, nachdem du die beiden alten Männer dort bestohlen hattest? Aber du warst ja zu beschäftigt mit deiner Indianerin, das kann ich verstehen. Ich habe nichts zu tun mit der Kavallerie. Und sie haben nichts zu tun mit mir. Das ist allein mein persönlicher Besitz, den der Mann da an sich nimmt. Was, du meinst die Kanonen da? Und das Pferd? Beide Pferde. Beide Pferde? Oh. Nun, das Zugerittene gefällt mir. Aber du hast ja noch den alten Klepper. Dafür töte ich sie noch. Das wirst du, Indian Lover? Wann hast du denn das vor? Schnappt euch die Indianerin!
Wollt ihr noch länger Maulaffen feil halten? Gebt den verdammten Pferden Wasser. Füllt eure Feldflaschen. Mulligan! Wirft das Zeug von dem Bastard in den Teich. Lass es! Wir werfen sie besser doch nicht weg. Ja. Steck sie lieber in deine Satteltasche. Wir konfiszieren sie ganz legal. Schling ein Seil um den Hengst. Ich mag das Pferd. Sarge, der Mann muss noch nicht genug haben. Was sollen wir mit ihm machen? Ach, Scheiße. Wir könnten ihn verhaften wegen Einmischung in militärische Operationen. Dürfte sich aber kaum lohnen. O'Brien? Aus dir wird nie ein guter Soldat. Welcher zivilisierte Mensch vertreibt so einen schönen Teich? Binde ihn einfach an. Lass ihn zusehen, wie die Geier sein Pferd vernaschen. Mach schon! O'Brien, du Scheißkerl. Wie ich schon sagte, du wirst niemals ein Soldat. Also werdet ihr jetzt den Bastard festbinden? Schmiert ihm Batzen Dreck auf das Loch, damit er nicht verblutet, bis wir hier raus sind. Also los! Hey, Sarge, sehen Sie mal her. Ich wette eine Wochenration Tabak, dass sie es nicht schafft. Ach, lass sie in Frieden. Vielleicht kommt sie selber auf ein Pferd und wir müssen sie nicht festbinden. Also das muss man diesem Cowboy lassen. Er hat sich eine rassige Indianerin ausgesucht, die verdammt gute Beine hat. Sie hat sich auch einen hübschen kleinen Hintern, das sehe ich. Mensch, halt bloß die Schnauze. Ein Mann küsst eher ein Maultier, bevor er sich an seine letzte Frau erinnert. Hey, Sarge. Keiner von uns hatte eine Frau seit Monaten. In Ordnung. Wasch dir den Schmutz runter, damit wir sehen, wie sie aussieht. Juhu! Juhu! Hol mich raus! Ach, stell dich nicht so an. Frisch gewaschen zum Vernaschen. Leg sie dahin. Schon gut, ihr Eselsherrsche. Glaub bloß nicht, das geht so den ganzen Tag. Pro Mann nur 5 Minuten. Da wird jeder fertig. Ich halte sie doch fest. Du hast gut einen nach dem anderen. Mal herhören. Hört zu. Alles hat seine Ordnung. Immer schön der Reihe nach. Das heißt, erst ich, dann ihr. Okay, aber wer kommt dann dran? Frag nicht so dämlich. Ich. Nein, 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 keinen Streit. Jeder von uns kommt dran. Bestens. Freut mich, dass du wieder zu dir kommst, mein Junge. Du sollst wissen, was hier vorgeht. 18 Jahre jag ich hier schon diese stinkenden Heiden und halt meinen Kopf hin alle 2 Monate. Und dann verarscht mich ausgerechnet einer wie du. Nun hör mir mal gut zu. Ich werde dir zeigen, wozu Indianer gut sind. Ah.
Hey, niemand hat was gesagt von einer öffentlichen Vorstellung, verstanden? Und jetzt verschwindet gefälligst. Vorsicht, dass sie nicht beißt, Sarge. Ich pass schon auf. Lassen Sie noch was übrig für uns. Ach, schon recht. Haut ab jetzt. Ist es nicht eine Schande, wie schlecht die jungen Knoten knüpfen können? Und jetzt sei einfach ganz still. Freu dich drauf. Und jetzt verrat mir mal, ob dein Indien-Lover da drüben auch nur ähnlich so gut ist wie ich. Du kleine Hure. Wie war's denn, Sarge? Sagst du so leicht? Auf sie mit Gebrüll! Der Sergeant hat gesagt, jeder nach 5 Minuten. Das sind's doch noch gar nicht. Nur nicht drängen, Kamerad. Ich sag dir, es waren nur 3 Minuten. Aber du hattest doch 5. Hey, Sarge. Hier ist der Haarband. Die ist zu erledigt, um noch schreien zu können. Ach, ihr Schlappschwänze, und jetzt nichts wie weg hier. Wer nicht in 14 Sekunden in voller Uniform aufsitzt, der sammelt die Pferdeäpfel auf, die wir hinterlassen haben. Macht schon! Du bist voll mit Pisse, nicht wahr? Besser, sie töten mich, bevor sie hier wegreiten. Glaub mir, mein Junge, ich will dich nicht töten. So eine Menge Spaß hat man nicht oft. Außerdem glaube ich, der Winter wird schon für alles sorgen.
meinem Stiefel, in meinem Stiefel. Stiefel. Würde dir vielleicht eine Schaufel was nützen, mein Sohn? Nur allerdings, jetzt bist du dran. Für mein Alter habe ich bestimmt genug gegraben, reicht für 6 Leben. Wer ist das, dein Partner? Oh, tut mir leid, du brauchst mir nichts zu erzählen. Wozu ist der Mensch geboren worden? Die Bibel sagt, für Ungemach. Und immer wieder von Neuem. Du steckst, wie es aussieht, in der Klemme, mein Sohn. Und das tut mir aufrichtig leid. Dass ich dir die Schaufel gegeben habe, war nur christlich. Und dich nicht zu fragen, war nur ziemlich klug. Mein Gewehr brauche ich zu meinem Lebensunterhalt. Und die Kanone für giftige Schlangen und andere Tiere, die mich anfallen. Ich weiß, ein Mann kann nicht halb so lange leben, wie ich müsste, ohne die 2 auskommen. Und nun gib mir die Schaufel zurück und ich mache mich wieder auf den Weg. Es ist ja genug Wasser in der Nähe.
Und mit dem Messer kannst du dir mehr organisieren, als du zum Leben brauchst. Sieht aus, als hätte der Zorn Gottes dich getroffen, Sohn. Und wie ich schon gesagt habe, mir tust du ehrlich leid. Aber ich brauche meine Sachen. Und das wäre dann alles. Dich nicht, oder ich blas dir dein Gehirn durch die kalte Luft. Jetzt geh rüber zu den anderen, klar. Und zwar auf allen Vieren.
Hör zu, mein Junge. Ich weiß zwar nicht, was du vorhast, aber eins macht dir klar, das waren Gefangene der Armee. Wir taten nur unsere Pflicht. Jeder hätte das mit dir gemacht, nachdem du uns so gelingt hast. Ihr alle, steht auf. Quatsch, ich stehe nicht auf, ich denke nicht dran. Dann wirst du im Sitzen sterben. Also komm hoch. Hey, warte mal, mein Sohn. Hör mal gut zu. Wir gaben dir deine Squad zurück. Das haben wir doch gemacht, stimmt's? Du willst den Hengst? Geh hin und nimm ihn dir. Richte ihn dir ab. Du reitest zurück zu deiner Squaw und wir gehen unserem Beruf nach. Was hältst du davon? Ihr verfluchten Hundesöhne. Nehmt eure verdammten Kanonen. Kein Schuss mehr rein.
Zwei Tage nach Westen wohnt ein Arzt. Ich würde lieber noch mal was von den Jobs hören. Was zum Teufel ist denn passiert mit dir? Ich will nur wissen, zu wem ich muss. Und wohin. Tja, also die Summit-Sache wären 500. Ein Rancher namens Olsen. Sag ihm, du bist ein Freund von mir und dass ich dich schicke. Kennst du etwa einen Arzt, der umsonst behandelt? Ich schätze, wenn du das andere Hemd noch hättest, würdest du es auch tragen. Hör zu, Billy, mich geht's ja nichts an. Aber wenn du dich wirklich zurückziehen willst aus dem Gunfighter-Geschäft, dann solltest du es jetzt tun. Du hast was gut, Luke. Billy? Du schaffst es nicht, mein Junge. Ich kenne zwar keinen, der schneller zieht, aber darauf wetten möchte ich nicht. For the shootouts he had won, lost his taste for killing. He had no peace of mind. The time had come for him to leave his gun days far behind. Way out there on the prairie, nothing but sky above. Indian girl and Billy found sweet and natural love. Somewhere in God's heaven, up where the white clouds furl. No more guns for Billy, he's with his Indian girl. Billy, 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 sing the ballad of from the day of judgment, the whole world will.